Die Elbe Die Elbe ist ein mitteleuropäischer Fluss, welcher in Tschechien entspringt und in der Nordsee mündet. Sie führt auf ihrem Weg durch Europa an vielen großen Städten wie Hamburg, Magdeburg und Dresden vorbei. Im Gegensatz zu anderen großen Flüssen wie der Donau oder dem Rhein ist die Elbe kulturhistorisch weitgehend unbeachtet geblieben, was dazu führt, dass sie selbst heute noch ein sehr ruhiger, stiller und naturbelassener Fluss geblieben ist. Diese Eigenschaften machen sie ideal für Ruderer, Spaziergänger oder Flusskreuzfahrer, was sich vor allem in Dresden dank der schönen Häuserfronten und den historischen Bauten lohnt.